Wir sind hier auf der Biogasanlage in Weestre an der dänischen Grenze. Hier auf der Anlage haben wir in den letzten Jahren für die Gasfüllstandsmessung eine Ultraschallmessung eingesetzt. Dort haben wir des Öfteren das Problem gehabt, dass wir durch Wassereinbrüche, die durch die Dichtung gesickert ist, Ausfälle der Elektronik gehabt haben. Dann haben wir in Zusammenarbeit mit Michael Schur von Vega nach einer anderen Lösung gesucht und sind dann auf die Radarmessung gekommen und haben diese dann 1:1 gegen die Ultraschallmessung ausgetauscht. Der Radarsensor hat den Vorteil, dass der komplett vergossen ist. Dadurch kann dort keine Flüssigkeit einsickern und die Echokurve der Radarmessung ist viel stärker als die des Ultraschallsensors, wodurch Fehlmessungen drastisch reduziert worden sind. Weiter ist der Radarsensor nicht so anfällig durch Feuchtigkeit, was sich in dem Messrohr bilden kann. Ein weiterer Vorteil des Radarsensors ist die Bluetooth-Konnektivität, die mittlerweile an Bord des Sensors mitgeliefert wird und die Parametrierung des Sensors sehr komfortabel macht. Durch die Installation der Software Paktware auf dem Anlagenrechner haben wir auch Zugriff von der Ferne auf den Sensor und können dort Einstellungen vornehmen, wenn es zu Problemen kommen sollte.